वन्दे गुरुपदद्वन्द्वं भक्तबिन्दसमन्वितं श्रीचैतन्यप्रभुं वन्दे नित्यानन्दसहोदितं श्रीनन्दनन्दनं वन्दे राधिका चरणोदयं गोपीजनसमायुक्तं बिन्दावनं मनोहरम् वाञ्छाकल्पतरुश्च कृपासिन्धुभ्यश्च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयितगिरिं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं। वृन्दावै तुलसीदेव वै पिया वै केशवस्य च कृष्णभक्तिपदे देवी सत्त्ववत्त्वयि नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरये। संकीर्तने कृष्ण कथोपदेशे गौरीयपत्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्तो गुरुभक्तियुक्तो भक्तिप्रमदाक्ष जगोद्वरुन् ध्येयं सदा परिभवग्नभविष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवविरिञ्चिनुतं शरण्यं भीतात्तिहं पनुतपाल्भवाद्दिपूतं वन्दे महापुरुषते चरुणारविन्दम् यत्पादपल्लवनखचन्दमनिच्छटाय विस्फुरिजित किमपि गपवधू स्वदर्शि पूर्णानुरागरससागरसारमूर्तिः साराधिकामयि कदा कृपां करोसि। श्रीकृष्णचैतन्यप्रभुनितानन्द श्री अद्वैत गदाधर शिवसदि गौरभक्तबिंद श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसदि गौरभक्तबिंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। आजानुलंबित भुजौ कनकाबदातो संकीर्तनैकवितरो कमलायताक्षो विश्वाम्बरो द्विजवरो जुगधर्मपालो वन्दे जगत्प्रियकरो करुणाभतारो। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। नमामि गंगे तव पादपङ्कजं सुरासुरैर्वन्दितो दिव्यरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नराणां। गङ्गातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषिः त्ववामभागम्। नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वरानसीपुरपति भजवीशनाथं। वागीशजुष्वदने लक्ष्मीर्यस्य च वक्षसि यस्यास्ते हृदयसंवित् त्वं निःसिंहमहं भजे। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे
Vairagya Vidya Nija Bhakti Yoga Shikshartamekam Purusho Purano Sri Krishna Chaitanya Sarira Dhari Kipam Budhiryastamaham Prapade Vairagya Vidya Nija Bhakti Yoga Shikshartamekam Purusho Purano Sri Krishna Chaitanya Sarira Dhari Kipam Budhiryastamaham Prapade Gauriya Goshtipati Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada Goshtipati Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada Jagadguru hat gesagt, Harikatha ist eine Art von Medizin. Medizin, was das Leben rettet. Es rettet nicht den Körper, sondern die Seele. Harikatha. Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada hat gesagt, dass Harikatha ist eine Medizin, was unsere materielle Krankheit heiligen kann. Prabhupada sagt, wir sollen eine Dynamitbombe werfen, weil im Herzen so viele Schichten von eine Art von Staub, eine Art von Erde, eine Schicht von Holz, eine Schicht von Stahl, eine Schicht von Dynamit. Gauriya Goshtipati, Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada Ji Jagadguru told Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada hat gesagt, dass Harikatha ist lebensnotwendige Medizin. Und um unser wenn wir einen Kompromiss machen wollen mit der Krankheit und mit dem Doktor, dann ist ein großes Problem. So, unsere Krankheit kann nicht so verschwinden. Es ist nicht niemandens Fehler, weil die Seele, die reist die 14 Welten auf und ab und ist ständig in Kontakt mit materiellen Dingen. Und die glauben die Krankheit auf. Und Prabhupada sagt, wir müssen wirklich wie Dynamit zünden und die ganze Schicht von Stahl sprengen. So wiederholt es eben die ganzen Schichten. Zuerst die Staubschicht, Erdschicht, Holzschicht, Stahlschicht und nachher das letzte ist wirklich so eine Atombombe, was dann so, das Ganze muss gesprengt werden. Wenn wir versuchen, einen Kompromiss machen mit der Medizin, ob es jetzt eine bittere Medizin ist, eine starke Medizin, so der Doktor kann er dann nicht helfen. Vielleicht hat er davor hat er gesagt, der Doktor kommt, der Meister kommt und der Meister gibt die Medizin und der Medizin muss man auch folgen, was der Doktor verschreibt. Ein junger Bub, der ruft seinen Doktor. After that previous case history watching, after then going to prescribe present medicine, and after that he is saying, you get this medicine and allow. But the boy, foolish boy, so, der Doktor verschreibt den jungen Bub Medizin, aber er fragt sich dann, oh, der letzte Doktor hat dir die Medizin gegeben, dann ist der Doktor ärgerlich geworden. Bist du der Doktor oder ich der Doktor? Well, I am giving you pranami, na? 500 rupees night time, so master, guru, or doctor, so der Meister, Guru oder Doktor, but that doesn't mean they can change their theory of treatment. Das ist nicht so, dass man die bezahlt und dann ändern sie ihre Meinung, wie sie die behandeln sollen. So, die wissen das ganz genau, weil sie der Doktor sind.
So der Ratschlag von Prabhupada ist es, dass wir wirklich Sometimes you see vollkommen folgen the müssen. teachings of Chaitanya Mahaprabhu Manchmal sehen wir bei den is Lehren very von hard Chaitanya in front of Mahaprabhu, us. das sind ganz Sometimes schwer we see it's very oft für uns sweet. zu verstehen. Und manchmal sind sie ganz But süß. Harikatha is Aber Harikatha. Harikatha ist Harikatha. There is no remark and not there actually. The sloka I started with So is der by Vers, mit Sarvabhauma dem Bhattacharya. er angefangen hat, ist I von already Sarvabhauma told. Bhattacharya, First of all, when Mahaprabhu reached Jagannath Mandir, what case wo happened? Mahaprabhu And then how in Mahaprabhu Nilachal was carried angekommen out ist und there was in the dann house of vor Sarvabhauma sich gegangen ist im Haus vom Sarvabhauma Sarvabhaumacharya. lucky. Sarvabhauma Baumacharya war Though he wirklich is Mayavadi, glücklich. externally is Er ist manifesting externer Lila. Mayavadi Mayavadi. But und still, manifestiert das Lila Mahaprabhu als ein was Mayavadi. Aber er then hat and das there Glück gehabt, dass actually Mahaprabhu going on getroffen hat. discussion, Und dann everything. hat die ganze Diskussion But angefangen. Sarvabhauma Bhattacharya has some biasness, is not at all ready to leave his own Siddhanta Vichar. Because about Sarvabhauma Bhattacharya it is written, So über den Sarvabhauma Bhatta ist Sannyasi geschrieben, Upakarta. Sannyasi In Chaitanya Upakarta. Charitamrita it is written, he can also give prescription to sannyasis. Er kann auch Anweisungen geben zu Sannyasis. Er ist so Though he can give machtvoll, obwohl er prescription gehaschter ist, kann er Anweisungen zu Sannyasis geben. to this kind of powerful personality, So eine kraftvolle Persönlichkeit, obwohl er Mayavadi ist und kein Hauch vom Bhakti in seinem Herzen. Bali's Banui, actually husband of sister, Gopinath Acharya. So Gopinath Acharya, About Gopinath Acharya it is written, über den Gopinath that Acharya ist Gopinath geschrieben, Acharya, what dass all Gopinath Siddhanta he Acharya heard, das erste Siddhanta, all das Siddhanta, was er gehört hat vom Mund von at the time Chaitanya of Mahaprabhu, discourse, because it is a long history. ist eine History lange means Geschichte, Siddhanta ein Vichar. langes Siddhanta Vichar. Gopinath Acharya took birth as Gopinath Baladev Acharya Vidyabhushan. hat Geburt It is genommen als written there Baladev in Vidyabhushan. Shastra that Baladev Vidyabhushan, I mean Gopinath Acharya came in the Baladev form of Vidyabhushan, Baladev Gopinath Vidyabhushan. Acharya ist in der Form gekommen als It is Baladev written Vidyabhushan. that Gopinath Acharya heard so many Siddhanta Gopinath Vichar Acharya hat so viele Arten von verschiedenen from Siddhanta the lotus Vichars mouth gehört, of vom Mahaprabhu regarding Lotusmund von Vedanta. Mahaprabhu über Vedanta. And by the mercy of Mahaprabhu, he Und bei der came to the form of Barmherzigkeit Baladev von Vidyabhushan and compiled Govinda Vaishya. Mahaprabhu hat Baladev auch das Vidyabhushan Govinda Bhashya Now repräsentiert, at geschrieben und all he is not repräsentiert. ready, Sarvabhauma Bhattacharya not at So all ready Sarvabhauma to confess Bhattacharya ist nicht that bereit, Mahaprabhu is Supreme Lord. Mahaprabhu already zu in Purushottam glauben, Nam, dass Mahaprabhu der not in höchste Herr ist. Purushottam Nam, Mahaprabhu in the house of Sarvabhauma Bhattacharya. In dem Haus In von the meantime, Sarvabhauma Sarvabhauma Bhattacharya Bhattacharya want to pass some remark about that young sannyas. You are so handsome. so looking, Sarvabhauma very nice. Bhattacharya hat zu dem jungen Samyasi dann gesagt, There is big das was Mahaprabhu problem. So selber you can war, do der one was thing. Mahaprabhu selber war. I can go on this. I can Und er sagt, go on discussing ich Vedanta. kann über Vedanta weiterhin diskutieren und du hör einfach einmal zu. It is written that I can discuss Vedanta in front of you, and ultimately I can help you to enter into Advaita Marg. It is written, Sarvabhauma Bhattacharya speaking. Advaita Also ich Marge Pravesh kann dir Karayu. helfen, dass du dann schlussendlich zu dem Advaita So Marg you can kommst. go on hearing Vedanta from me. Mach weiter und hör da einfach das Vedanta von mir und sag Sarvabhauma I Bhattacharya. can come to this point. Mahaprabhu manifestiert das Whole Lila Lila. of Mahaprabhu Das ganze you can Lila find. von Mahaprabhu findest du Like in Navadvip Lila, im Navadvip Lila Gaur auch. Vishnu Priya Lila, Gaura Vishnu Priya Lila, is Lakshmi Narayan das Lila. ist Lakshmi Narayan Lila. Prabhupada speaking, Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada, Sagt Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada. that Navadvip Lila, Gaur Vishnu Das Priya Navadvip Lila, Lila is just von like Gaura Lakshmi Vishnu Narayan. Priya ist wie Lakshmi Narayan Lila. After that, Gadadhar Pandit Und manifests, Gadadhar we can know Pandit, Gaur Gadadhar Gaur Gadadhar Vigraha, is Ragmar das Bayan, ist Ragamarga so many Bhajan. Shakti. So viele Energien, Shakti sind da. Follow. Gadadhar Das, they are in Aryala. Gadadhar Das, Gadadhar Das.
This way actually, Mahaprabhu taking, totally Mahaprabhu taking the Baba of Gauranga, Baba of Radharani and body complexion, this way. But actually, Mahaprabhu sometime acting as Mahaprabhu, devotee, der handelte manchmal als sometime Mahaprabhu Devotee. acting as devotee. Whatever he is doing with it, it Was seems he is immer devotee. er macht, Sometime Mahaprabhu für expressing die Lordship. zeigt sich als ein Devotee und manchmal zeigt er sich als der höchste Herr. Und manchmal zeigt er Radhabhav auf, manchmal zeigt er Manjari-Bhav auf. So all die verschiedenen Bhavs zeigt Mahaprabhu auf. I can read Mulpaya. I can show you when Mahaprabhu expressing Manjari Bhav actually. So wenn Mahaprabhu die Manjari-Bhav aufzeigt, shown by Mahaprabhu, specially. ist speziell aufgezeigt worden von Mahaprabhu. Shown by Mahaprabhu, Manjari Bhav Bhajan. And Radha Bhav, Und Radhabhava, sometimes Radha Bhav, manchmal Radhabhav. Radhabhav ist immer in seinem Herzen, aber manchmal zeigt er Radha Manjari-Bhav auf. So, er kann uns da Beweise dann vorlesen vom Chaitanya Charitamrita. So der Vers, was er am Anfang gesagt hat, ist von Sarvabhauma Bhattacharya. Mahaprabhu sagt, Sarvabhauma ist Brihaspati. So keiner ist vergleichbar mit Brihaspati. Deine Gelehrtheit ist so ausgezeichnet, so ein großer Gelehrter. Mahaprabhu sagt es zu ihm, aber wo Sarvabhauma sagt, okay, er kann jetzt Vedanta vortragen oder lesen, Sarvabhauma hat dann angefangen, über das Vedanta zu diskutieren und zu reden. Das ist das erste Lila. Mahaprabhu hat sich das angehört für einen langen Zeitraum vom Lotusmund von Sarvabhauma Bhattacharya. And different kind of Vedanta Sutta actually is explaining Sarvabhauma Bhattacharya. Apanipada ittadi etc. sloka aham brahmasmi Aham Brahmasmi, jiva Apanipada, brahma different kind of sloka. verschiedene Slokas fangen Sarvabhauma Bhattacharya an zu erklären. Und schlussendlich sagt dann Mahaprabhu, oh, sorry, wenn es da nichts ausmacht. Ich kann das Siddhanta nicht wirklich verstehen. Warum? So, für die lange Zeit hast du jetzt nur gekocht und hast nie irgendwas gesagt, aber jetzt am Schluss sagst du, ich habe nichts verstanden. Und frag an, was hast du nicht verstanden? Und Mahaprabhu gibt zur Antwort, ich habe wirklich nichts verstanden. Aber in der Mulform, die originalen Weise, die versteht er. Und dem habe ich kein Problem. Aber wenn du anfängst, das zu erklären, nachher werde ich verwirrt, dann verstehe ich es nicht mehr. Different kind of Vedanta Sutta, Goti Samanyat, different kind of Vedanta Sutra, Gaudiya Bhasya, if you hear, you can go mad. Externally you can find Maharaj so dry, So, you don't understand what extern ist Govinda Bhasya, schaut aus wie eine trockene Schrift. Aber wenn du das hörst unter der Führung von reiner Guru und Vaishnava, der was Rasa Tattva wirklich in dem Herz tragen, jemand sagt, oh Vedanta, das ist so trocken, da ist kein Rasa. Manche sagen, Mathematik ist wirklich trocken. Aber er war es persönlich, na, Mathematik ist wirklich süß, so von Person zu Person verschieden. But ultimately Mahaprabhu speaking, then I don't understand what you say. What you mean to say, I cannot understand.
finally, when Sarvabhauma Bhattacharya is going to speak this way, if you don't So, understand, wenn you should ask me. Why you are Sarvabhauma not asking? Bhattacharya I sagt, understand du hättest doch also was sagen können, dass du whatever nichts sloka you are verstehst. speaking, Dann it sagt is man, clear to Prabhu, me. ja, ich verstehe all But die when you Verse, das ist explain mal it, klar. then Aber Sarvabhauma wenn du Bhattacharya becomes Erklärung sentimental. gibst, nachher verstehe ich das nicht mehr. Those who are sentimental devotees, Die sentimentalen Devotees, die haben schwierig, dass sie wirklich einen Fortschritt machen. Sei gut, es hat sie gesagt, die was sentimental sind, die haben niemals einen Erfolg im spirituellen Leben. Das ist ein falsches Ego. Ego, was die haben. Wenn Guru und Vaishnava sagen, dass du ein Problem hast, versuch das zu verstehen. Dann sollst du wirklich ganz demütig sprechen, was für Probleme ich habe. Was ist das Problem? Dann kann ich das wissen. Und nachher kannst du, aber wenn Guru Bhadabhatma was sagt oder Prabhupada sagt, oh, das und das ist falsch in dir, du hast einen Fehler, aber wenn du dann ärgerlich wärst, dann in dem Fall ist es extrem schwierig, da kannst du keinen Erfolg haben. Du sollst ganz demütig fragen, wenn irgendein Problem da ist. Als Grihastha oder Tyagi, ganz egal, für jede Person ist Ishtagoshti ganz, ganz wichtig. Wenn Ishtagoshti nicht da ist, dann kannst du deinen Standpunkt nicht verstehen. You can speak some wrong, some devotee senior can rectify you. Somebody like to hide. Some devotees are there, I know. They like to hide their problem inside heart. So viele Devotees, die wollen ein Problem im Herz verstecken. So, wenn du das nicht zugibst, dass du krank bist oder dass du eine Krankheit hast, nachher ist es schwierig für einen Doktor zu heilen. Guru und Vaishnava sind so barmherzig. Sie sprechen nicht, sie sind nicht neidisch oder irgendwas. Die sprechen heraus aus deren grundlosen Barmherzigkeit, um Leute zu schützen, weil eben das Leben ganz kurz ist. So Krishnadas Kaviraj Goswami, der spricht auch ganz demütig. Vaikunya Kita Kalida Sri Chaitanya Vaidyamasha. Wir können alle Philosophie in die Bücher behalten. Im Almira, okay, das Zimmer ist dekoriert mit vielen Büchern. Aber die Seite verstehen wir nicht einmal, weil wir beschäftigt sind mit materiellen Dingen. So, das ist der heutige Standpunkt im devotionalen Leben. So, wir können ein Lecture vielleicht abhalten, aber nicht wirklich einen Link mit unserem Gurudev haben. Guru Varga. Wenn kein Link mit Guru Varga da ist, If we have no link with our previous Guru Varga, then it is not at all Harikatha. Maybe he can speak very nice. Harikatha ist ganz was anderes. Es ist wirklich, du musst in Verbindung sein mit Gurudev. In Padma Purana ist geschrieben, Vaishnava Mukhatgirnam Shravanameva Katavya. So viele, die sprechen wie Devotee, aber innen drinnen ist Karma, Goda, alle Anatas und so weiter. Die wollen nicht aufmachen ihr Herz mit all den Anatas. So Guru und Vaishnava kann alles sehen. Guru und Vaishnava haben die inneren Augen, sie können alles sehen. So, wir haben externe Augen, aber die haben innerliche Augen. So Krishnadas Kaviraj Goswami. Viele solche Beispiele sind vorgefallen im Leben von Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada.
with great Prabhupada exclamation. hat mehrmals Nobody gesagt, like to hear oh, this keiner kind will of hören, keiner will absolute speech. die Nobody absolute like Wahrheit to hören. understand this. Und keiner will das After all, verstehen. Prabhupada gone from this material world. Prabhupada said nobody like to accept. Und er hat gesagt, So what I can do? was kann ich da My machen? Guru Keiner also akzeptiert speaking. What die I Lehre. can do? Sein Gurudev hat They're not schlussendlich ready auch to solche accept. Worte gesprochen. They Die have Leute sind nicht they have bereit no zu akzeptieren. interest at all. They are in this material world. Die meisten sind in der materiellen Welt, obwohl spirituelle Meister, wirkliche Sadhgurus, die sind nur da für uns. Aber es gibt Leute, die sind viele kontaminiert mit Mayavad-Philosophie, weil sie nicht wirklich einen Glauben haben an Guru und Vaishnava. More or less. Kam beshi. Nunadhik. In Bengali or Sanskrit you see, Nunadhik. We are all contaminated with Mayavad. Kyunki it depends upon the percentage of your disbelief. Das hängt nämlich ab von deinem Missglauben. Aber wenn du 10% nicht daran glaubst, dann ist es Mayavad. Wenn du nicht wirklich 100% Guru und Vaishnava glaubst. We can say that you are 10% Mayavad there, or 5% or 2%. Zu so vielen Prozent bist dann zu 10%, 20%, 80% und hast dann das Verständnis von der Mayavad. Das bedeutet, du hast nicht 100% den Glauben in Guru und Vaishnava. Er hat schon so viel darüber gesprochen, über das, aber die Basis von Mayavad-Philosophie is to understand this way, that this Bhagavan, his Vigraha is not eternal. Das Bhagavan, sein Vigraha ist nicht ewig, Sadhu ist nicht ewig, die Guru und Vaishnavas sind nicht ewig. Mayavadi, they are speaking, Sadhu Kanam Hitarthayo, Brahma Rupa Kalpana. Actually, Brahma is impersonal. There's no body, nothing, no. Die sagen, Brahma ist impersönlich, so, da ist kein Körper und so weiter. That sadhakanam hitarthayo Brahma Rupa Kalpana. Sadhak, when are going to concentrate on Nirvishesh Brahma, they cannot do it. So, for the present facility, at present they need to get some facility, they are tricky. So, for this reason, they imagine one Krishna Rup or Narayan Rup. So, für Anfang stellen sich die Mayavadis vor, die Form von Krishna, die Form von Ganesh, die Form von Narayan und so weiter. Aber sobald nach der Stufe sagen sie, dann brauchen sie die Vigraha nimmer, weil alles Brahma ist. Aber unsere Lehre ist niemals so zu verstehen. Für uns ist Guru und Vaishnava ewig, Bhagavan ist ewig, Bhakti ist ewig. Bhakti, Bhagavan, das ist auf derselben Stufe. Then more or less you are Mayavad Vichar. More or less you are contaminated with Mayavad Vichar. If somebody passing this kind of remark, suggestion, if I am going to suggest something to Guru Padma, then it is offense. So, wenn du einen Ratschlag zum Gurudev gibst, dann ist das eine Art von Vergehen. Wie zum Beispiel Madhavendra Puri, der hat geweint, Aidin, Dayaltana, Kim Karomi. In dem Fall hat Ramchandra ihm den Ratschlag gegeben, oh Gurudev, warum weinst du? Du bist Brahma, aber du weinst. Und Madhavendra Puri ist ganz ärgerlich geworden. Und geh, verschwinde, ich will dein Gesicht nicht mehr sehen. Für den letzten Atemzug will ich dich nicht mehr sehen. Ishwar full of prema. How? And Madhavendra Puri actually that Ramchandra Puri, Ramchandra though Puri externally we know
Extern wissen wir, dass er der Schüler von dem Maharaj ist, von dem Maharaj, von dem Maharaj. Aber wer ist der Schüler von welchem Maharaj? Jeder sagt, ich bin der Schüler von dem, ich bin der Schüler von dem. Und jeder kann ihnen Girlanden über den Hals sagen, oh, ich habe Sannyas angenommen von Sridhar Maharaj. Aber das ist nicht Bhajan, dass man dann einen Namen kriegen kann. Reine Devotees, die wollen sich immer verstecken. Das Symptom von wirklichen Devotees, die wollen nicht. In front of some devotees, they speak Harikatha. If I speak, I'm from my personal experience, I know. Er weiß von seiner persönlichen Erfahrung, dass sein Gurudev, er war großer Prediger auf die Art und Weise. Er hat Harinam Perfektion erreicht. Ein ewiger Geweihter, Harinam. So jemand hat dann das Urteil gegeben, oh, Pramod Puri Goswami ist kein Prediger, der geht nicht nach Amerika, nicht nach Russland und so. Aber was versteht man wirklich unter Predigen? Keiner versteht das, was wirklich Predigen bedeutet. Prabhupada sagt, derjenige, was Prediger ist von der Gaudiya Math, der ist der wirkliche Prediger von der Gaudiya Math. Der, was wirklich etabliert ist in Gauranga Shiksha. In der Etikette von Gauranga Mahaprabhu, der Siddhanta Vichar. Das ist ein wirklicher Prediger. Sridhar Goswami Maharaj geht vielleicht nicht nach außen, aber doch Sridhar Goswami Maharaj kennt heutzutage jeder in der ganzen Welt. Actually, I know personally about my Guru Maharaj. Er hat das selber miterlebt von seinem Gurudev. Manche Schüler von seinem Gurudev. Er will niemand kritisieren. Wenn sein Zweck kritisieren ist, nachher kann er niemals Harikatha sprechen. Kritisieren bedeutet, dass du neidisch bist. Aber wenn du Fehler korrigierst, das ist teuer, das ist Barmherzigkeit. Das ist exklusive Barmherzigkeit. So, wenn jemand wirklich demütig ist und man einen Fehler gemacht hat, nachher kann man kommen zu dem Vaishnava. So Gurudev kann das genau sehen, wie der Bewusstsein ist. Der Bewusstsein. Very important, he is acting as Acharya. I don't like to speak his name. He's speaking, who knew Guru Maharaj? Also es ist jetzt ein Acharya da gewesen, der hat gesagt, wer war es, wer Guru, wer hat Gurudev davor gekannt? Also ich habe ihn bekannt gemacht, Aber Babaji Maharaj sagt, das ist wirklich Mayavadi mit so einer Einstellung. Was denkt er wirklich? So ist Gurudev barmherzig, gibt Gurudev Barmherzigkeit zu uns oder wir zu ihm. This way we should not speak. Great offense. If Prabhupada is going to sing, go to Sir Baba, is Babaji Maharaj. Who going to know Babaji Maharaj? It is for me, whole world knowing Gaur Kishore Babaji. This way we can speak. So, es ist unmöglich, dass du zum Beispiel, wenn Prabhupada sagen würde, oh, durch mich haben wir alle jetzt Gaur Kishore Das, über Gaur Kishore Das Babaji Maharaj Bescheid gewusst, aber Gaur Kishore Das Babaji Maharaj gibt seine Barmherzigkeit überall. If you give me facility to speak, facility means if you are going to hear Harikatha very attentively, Wenn du wirklich Harikatha mit Aufmerksamkeit hörst,
Nachher sind die Sadhus auch bereit, mehr und mehr zu sprechen. Er kann ein Beispiel geben im Sanatan Shiksha. Sehr gut, der Vater über das gesprochen und Prabhupada genauso. Sanatan Shiksha muss man genau lernen. Ohne dem kann das Leben von Bhajan nicht wirklich starten. Wenn du das Sanatan Shiksha nicht wirklich verstehst. Im Sanatan Shiksha Atmaramascha Munayo Nirganta Virukrame. So den Vers bittet Sanatan Goswami Mahaprabhu, du hast den 18 Mal erklärt. Und er sagt dann, er möchte auch über den Vers jetzt hören. Mahaprabhu sagt. Und dann sagt er, du bist verrückt und ich bin verrückt. So was ich zu der Zeit gesagt habe, kann ich mich nicht mehr erinnern. When ultimately Mahaprabhu expressed already 62 types over, then actually Mahaprabhu speaking, Tomar Sangher Gune Uthe Orther Tarango, Bengali. Tomar Sangher Gune Uthe Orther Tarango. Mahaprabhu speaking, it is the excellency of your association. I am getting your association. So by your association I remember so many things. Same thing happening. This I am here in front of you. You take me and put in some other place. Mayavadi place, I cannot speak. I can stop. So, dann hat Mahaprabhu gesagt, weil im Sanatan Goswami so interessiert war, hat er dann den Vers wirklich, es ist geflossen, ist Haikada geflossen. Wenn man zum Beispiel ein Vaishnava in die Gemeinschaft von Mayavadis bin, dann kann er nicht sprechen. Aber wenn er wirklich vor ernsthaft die Devotis sitzt, nachher kann er wirklich kein Haikada von allein. Es hängt ganz von den Devotis ab. So dann hat Mahaprabhu 62 Mal erklärt den Vers. Weil er im Sanatan Goswami so begierig war, den Vers zu hören. Wenn jemand jetzt sagt, wenn jemand jetzt sagt, oh, durch mich können so viele Leute jetzt Haikada hören, von dem und dem Sadhu, das sage ich, das ist ein Ort von Mayavad, weil zum Beispiel Krishnadas Goswami, der was ein ewiger Geweihter von Radharani ist, er zeigt Demütigkeit auf unter der Führung von Mahaprabhu. Legt immer Wert auf den Vers Trinada Bisonichina. Vielleicht Keshav Goswami spricht ganz stark oder heftig, aber du kannst nicht sagen, dass er kein Trinada Bisonichina Bhav hat. Wenn er wirklich härter spricht, dann ist es mehr Trinada Bisonichina Bhav sogar. Und wenn Davinas Thakur sagt, zum Beispiel, wenn er so viele Argumente geben jetzt über Nityananda Prabhu, wenn er das jetzt noch immer nicht versteht, nachher kick ihm auf den Kopf. Jagai madai hoite muise papisto, purisher kit hoite muise logisto. Mor naam jei loy tar, punno khoy, mor naam jei sune, tar path hoy. Emon nighrinno more keba kiba kore. Emon nighrinno more keba kiba kore, ek Nityananda binu jagat majhari. This kind of humility can come inside your heart or not? Even in dream we cannot understand. So Demütigkeit, was Krishnadas Goswami aufzeigt, es kann nicht einmal in unsere kühnsten Träume in uns kommen. Und Prabhupada sagt, im Herzen von Gaura Kishore Das ist die komplette Manifestation von der Vairagya von Raghunathas Goswami.
Because otherwise parampara can break, na? If I say, Prabhupada gone, Harikatha, So, wenn du sagst, Prabhupads Harikatha ist gegangen, Bhaktivinoda Thakurs Harikatha ist vorbei, Keshav Goswami ist Harikatha ist vorbei. Wenn du jetzt sagst, jetzt ist das nicht mehr da, jetzt ist das nicht mehr vorhanden, dann bist du aber Mayavadi. Du hast nämlich keinen hundertprozentigen Glauben und du denkst, dass Jagannath wirklich so schwach ist, dass er nicht einen einzigen Devotee in der Welt halten kann, um mir den Weg aufzuzeigen von Bhaktivinoda Thakur. So ist Jagannath wirklich so schwach, dass er einen Devotee in der Welt halten kann, der was den Idealismus aufzeigt. Irgendjemand muss da sein. Das kann man nicht sagen, dass kein Sadhu da ist. Bhaktivinoda Thakur und Prabhupada sagen immer, Sadhus, die sind immer da. Wir denken uns, oh, Prabhupada ist gegangen, Keshav Goswami ist gegangen und so. Jetzt ist keiner mehr da. Nachher bedeutet das, dass jetzt Guru Parampara unterbrochen ist und du akzeptierst nicht, dass der Fluss wirklich da sein kann. So, dann bist du unter niemandens Kontrolle und du kannst jetzt machen, was du willst. Kein Guru ist da, keine Kontrolle ist da. Jeder kann machen, was er will. Das ist Mayavad Vicharam. Always Guru is there, and especially when Bhaktivinoda Thakur told, Bhaktivinoda Thakur hat auch gesagt. Bhaktivinoda Thakur what told? Was hat Bhaktivinoda Thakur gesagt? Bhaktivinoda Thakur done everything given to us. Prabhupada speaking, Bhaktivinoda Dara kakhono avaruddha hobe na. Bhaktivinoda Thakur kann niemals aufgehalten werden. Es muss immer Fluss da sein, vielleicht im Geheimen oder eben offen. So kann Sadhu, wirkliche Sadhu sind nicht interessiert, wer Harikatha hört und wer nicht. We already speak that Vrindavan Das Thakur Mahasaya, when speaking Purish, I can kick on the head of those people, those who are not going to, believe. So Vrindavan Das Thakur sagt, er kickt denen auf den Kopf, der was nicht auf die Barmherzigkeit, der was nicht an die Miteinander glauben. So die Art von Dainya das ist Gaudiya Siddhanta, Gaudiya Mat Siddhanta. The Gaudiya Siddhanta open, more precisely Gaudiya Mat, because Prabhupada told Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada. Prabhupada speaking all the same. Maybe we can say more humble attitude is there. Wir können sogar sagen, dass mehr Barmherzigkeit in Vrindavan Das Thakur ist, weil sein Herz wirklich schmilzt. Und deswegen will er einen Kick auf die Leute geben. Und in Wirklichkeit kämen dann die Staubpartikel von seinen Lotusfüßen auf den Kopf der Leute. So, das ist ein Vers vom Prahlad Maharaj in Srimad Bhagavatam. Very nice, Prahlad Maharaj speaking. So, if you are not going to touch the lotus feet So, wenn du nicht wirklich die Lotusfüße von Guru und Vaishnava bekommst und auf deinen Kopf gibst, dann ist es unmöglich, wirklich Shuddha Bhakti zu erreichen. Till then, there is no possibility. What to do? This way actually, Prabhupada speaking, the humble attitude of Vrindavan Das Thakur may be more than Krishnadas Kaviraj Goswami. So, er sagt, dass die Barmherzigkeit so mehr sein kann. That's why Vrindavan Das Thakur no humble attitude. Krishnadas Kaviraj Goswami. And also about Krishnadas Kaviraj Goswami, some people passing, Are Maharaj, who is going to identify himself? Prabhupada speaking. That some people passing remark,
Robert sagt, dass that Krishna manche Goswami Leute, die is sagen, going to identify das himself Krishnadas as the Kaviraj, insect of the der stool. identifiziert sich als ein Wurm So who is going to im hear and Kot. attain So such a wer man who is horcht going von to so identify Persönlichkeiten, himself über sich selber so as the insect of the identifiziert. stool? We have no time, is a useless man. Prabhupada speaking. Also das ist Who is going to identify uninteressante Person. himself as an insect of the stool? Derjenige, was sich identifiziert als ein Insekt im Kot. Warum soll man von so einer Person gehen und von ihm hochen? Aber Prabhupada sagt, nein, desto mehr seine Demütigkeit aufzeigt, desto höher ist wirklich seine Position. So, normale Leute können die Dinge alle nicht verstehen. Siddhanta ist unmöglich zu verstehen. Jetzt kann er zu dem Punkt kommen, über was er sprechen will. Sloka you are speaking, I clearly understand. But when you are going to explain that, then Sarvamurti is very sentimental. You become very, why? What do you mean? Well, I mean actually I cannot understand your explanation. You understand, you don't understand, you should speak me. You are keeping silence, and I think you understand everything. Where you don't understand? Then Mahaprabhu will speak. Es war, wo Mahaprabhu jetzt gesessen ist vom Sarvabhauma Bhattacharya und das Vedanta gehört hat und er sagt, ja, alles ist klar, alle Verse, alle Mulverse, Wurzelverse, aber wenn du anfängst zu klären, ist es wie wenn die Wolken die Sonne bedecken. I already published, already translated into English. You can get nowhere. Nilachala Mahaprabhu Vedanta Vyakha, a small book. If you get English or Bengali published 12 years back. But now English already done, we are going to check, I have no time. Then we can publish. So what is written actually there? Mahaprabhu speaking, you are explaining Vedanta in such a way, So Mahaprabhu sagt, it seems that the cloud das is ist, du erklärst das Vedanta so wirklich, dass als wie eine Wolke die Sonne bedeckt. Die Sonne ist da, aber du bedeckst es mit deinen Erklärungen. So, du sagst die ganze Zeit, Bhagavan existiert nicht, Bhagavan existiert nicht. Oder Bhagavan ist da in der Form von Brahma, Unpersönlichkeit. Apanipada, den Vers vom Vedanta Sutra, sagt er. Sarvabhauma sagt, dort ist geschrieben, dass Bhagavan kann hören, kann rennen, kann laufen, kann Verehrung annehmen von uns. Patram Pushpam Phalam Dayam Bhakta Prarachati. Third case ending. Bhakti dwara, kew jodi amake kichu deয়, then I can accept everything. Or without devotion, if you give very nice thing, Bhagavan cannot take. So ohne Hingabe, auch wenn du dann noch so gute Zutaten opferst, der höchste Herr, dem interessiert es dann nicht. Den interessiert nur die Bhakti. Pure devotion, somebody like to give something to me, I immediately accept it. Tadaham asnami prayatatmanaha. Asnami means khawa. In Sanskrit, asnami means eating. And now question is that, how is that possible, Maharaj? Fruits and flower, and fruits can take, but flower how can take? How Bhagavan can speak this way? Patram, pushpam, phalam. Patram means leaf also. Leaf, patram, pushpam, phalam. Jo me bhakta prajati. So der höchste Herr nimmt sogar Blumen, Blätter. Auf Blumen kann ich nicht essen. Aber wie schön hat Jagannatha gesagt. Und das ist eine ganz liebevolle Bedeutung dahinter, wenn jemand, was auch immer, was er opfert, heraus aus Liebe, so wie zum Beispiel Vidurani. Sie gibt ihm die Schalen von der Banane und Bhagavan Gott hat es gegessen. So was immer ein Devotee
heraus aus reiner Liebe gibt, das nimmt an, ohne dass er darüber nachdenkt. Das ist eine Blume, das ist ein und so weiter. Sogar Blumen isst er. Aus Liebe. Aham Bhakta Paradino. You cannot see the second line, that Bhagavan can see everything, Bhagavan can run, Bhagavan can see, Bhagavan can hear everything, but you are explaining wrong way. Then Mahaprabhu going to give example, so many example, that actually Bhagavan has aprakito hand and leg. Mahaprabhu giving argument. So Mahaprabhu giving argument, Sarvabhauma actually Bhagavan surely have hand and leg, but it's not like you and me. Bhagavan hat Hände und Füße, aber nicht wie wir. Hand and leg, everything, nose, ear, everything. Even not only that, Nase, but Ohren und also alles. our Chidatma is there inside heart. Unser Chidatma ist im Herzen und durch das bewegt sich der ganze Körper. What is the reason? Because that Pran, der ganze Körper ist am Leben durch die Jiva, durch Prana. Er hat es eben diskutiert oder schon besprochen über das Thema Jiva Tattva. About Jivatma, about Jiva Sarup. Über die Form von der Jiva und so weiter. Und Bhaktivinoda Thakur sagt in Chaitanya Shikshamveda, Jaiva Dharma, im Shikastakam Bhaksha, ist es beim Übersetzen, ist ganz wichtig. Dort ist eine ganze Erklärung. Und das ist die ganze Erklärung vom ersten Vers bis zum letzten. Srila Satchidananda, Srila Bhaktivinoda Thakur. Dort schreibt, so wie dein Körper Nasen, Ohren und Hände hat, hat dein Jivatma genau dasselbe, Nasen, Ohren, Füße und so weiter. In der vollen Form, aber extern kannst du das nicht sehen. Und in Vedanta gibt es eine Richtung, was irgendwie aufgezeigt wird, so wie ein Lichtpartikel. Jivatma ist nicht wie ein Lichtpartikel, es ist geschrieben zu vergleichen mit einem Lichtpartikel. Anadinidanam Brahmo Sabdo Tattvam Jadaksharam Nivartate Artha Bhavena Pakriya Jagatu Yataha. This book someday I can explain. I can prove that all Jivatma, they are sound vibration. So ist ein Vers, wo man eben aufzeigen kann, dass Jivatma auch eine Klangvibration ist. Von der Shastra, vom Vedanta. Anuchaitanya Jiva, der Chitpartikel, das ist eine Klangvibration. Gunat Alapvad. Also in different places from Shastra I can prove it is like light particle. That's why Prabhupada speaking, it is our duty, we devotee. Prabhupada speaking, we Gauriya devotee. It is our duty to always sing the glories of Bhagavan. Das ist unsere Aufgabe wirklich, die ganze Zeit den Ruhm über den höchsten Herrn zu singen. Wir sind Klangpartikel. Und Prabhupada sagt, ja, das ist die wichtigste Erklärung. Wir sollen ständig vibrieren in der Lobpreisung vom höchsten Herrn. Tag und Nacht. Ununterbrochen Kirtan. Sogar im Schlaf. Es soll Harikata gesprochen werden, okay, dann Harikata ist das Leben von den Gaudiya Mat Devotees, der was wirklich Gaudiya Mat Devotees sein. Dort gibt es keine Politik, er spricht vom Herzen. Keshav Goswami Sridhar Maharaj wurde im hohen Alter von 80, 90er, ständig haben sie Harikata gesprochen. Now, Acharya is under lock and key. Oh, 4 o'clock, 7 o'clock, you can go and take darshan. But at the time,
Aber heutzutage, wenn die Acharyas, zu der und der Zeit kannst du kommen und kannst Darshan haben. Aber die Mahaprabhus waren ganz frei zugänglich für alle. Aber wenn sie um 2 in der Nacht kommen, der Sevak hat vielleicht manchmal Nein gesagt. Und dann hat der Sadhu gesagt, die sind von so einer langen Distanz gekommen. Bring sie zu mir. Bring them in front of me. They are coming from long distance. How they can go away? This is the mood. Das ist die Stimmung von So this way wirklichen actually, Vaishnavas. I can prove that Jivatma, the Tatastha Jivatma actually, Tatastha Sakti, all sound vibration. That's why So Prabhupada der Tasta going to Shakti conclude ist that all Klangvibration, Jivatma, alle Jivatma, everybody, jeder. they should, if their eternal soll- Swarup is expressed, not in, when they are under the magic spell of Maya, I'm not speaking then, when you can uncover, we can open your Wenn Swarup, sie then wirklich you frei can find sein von all der the time Identifikation enjoyment von from Maya, Harikatha Kirtan. nachher haben sie Even when ständige Prabhupada going away from this world, Freude an Harikata und Bhakti Kirtan. then doctor coming Sogar in wo front of Prabhupada doctor, die schon Baba in die speaking, they letzten don't allow me to speak. But if I don't speak Harikatha, I feel Moment, wo more, I er feel krank more war sick. und dann hat der Doktor gesagt, er soll nicht so viel sprechen, aber Prabhupada hat geantwortet, dass wenn er eben nicht sprechen kann, nachher wird er noch mehr krank. Baba speaking, if you stop me, my Harikatha, Prabhupada then sagt, wenn I du will mein become Harikata sick. I can stoppst, also dann give werde the ich noch mehr und example mehr of krank. Mahaprabhu Leela. Er kann auch das gleiche Beispiel geben von Gauranga Mahaprabhu. I can speak inside Gambhira Mandir. Im Gambhira Mandir ist genau Is such a dasselbe secret place vorgefallen. where you Gambhira can Mandir find ist total ganz Vrindavan. Follow. geheimer Ort, If you wo cannot wirklich find Vrindavan inside vollkommen Gambhira Mandir, you are foolish number one. Vrindavan You are sichtbar not wird. Gauriya devotee. Within that Gambhira Mandir I can prove. But gradually, now preliminary I am starting actually. Basic thing I am speaking. Inside Gambhira Mandir you will have to discover the whole Vrindavan. So Leela. im Gambhira Mandir soll man das ganze Vrindavan Lila I cannot erkennen, und sonst bist du nicht wirklich ein Gaudiya Devotee. That's why Das I ist das told Geheimnis dahinter. yesterday Das ist, warum that er Bhakti gestern Thakur gesagt going hat, to dass pass Bhakti this kind of Thakur remark, gesagt hat, dass that Nilachal Lila, Nilachal Lila, in Nilachal Lila actually, Nilachal Dham is the topmost expression ist of der höchste Ausdruck von der Vipralambha Vipralamba Bhava. Khetra. Topmost Vipralamba Khetra is Vipralambha Nilachal Dham. Kshetra, das ist Not Nilachal Vrindavan Dham, Dham. nicht Yes, Vrindavan. Vrindavan Dham is also. Vrindavan Dham But auch, actually aber Nilachal is Dham more. ist mehr. Why more? Warum? That I can explain Das gradually. kann er erklären, Now I can come to stufenweise. this point actually. So, pure devotees, they're actually, if you find he is inside room doing Harinam, but Wenn du actually you can reine see their Devotees life siehst, die all the im time. Zimmer, We have seen the life die of zum Beispiel Prabhupada. Harinam When chanten, in coma state, auch also wenn sie Kirtan voll zum Beispiel im Kirtan Koma going, sind, coma state. chanten sie immer noch Harinam. So Prabhupada, Bhaktisiddhanta Saraswati Goswami Thakur So Prabhupada Prabhupada, speaking, Srila that all Bhaktisiddhanta the Saraswati time we Prabhupada Jivatma, sagt, dass die all the Jivatmas, time it is our duty to play die haben die Aufgabe ständig, die Mridanga zu spielen, die Harikata abzuspielen, unter der Führung von Guru und Vaishnava. play music because I am myself one sound particle, so I can go on vibrating to give satisfaction to Krishna and Radha Govinda. That's nice Siddhanta. So now I can come to the point. Mahaprabhu speaking, Sarvabhauma actually, Bhagavan, like you and me, Bhagavan speaking, like you and me, no material hand and Bhagavan leg. sagt, wie Like you and me, ich, there is no ich und du, material hand and leg. But actually Bhagavan hat surely keine hand and leg is there. materiellen Hände Bhagavan, aprakita hand und and keine leg. materiellen Ohren und Augen, aber mit Sicherheit sind spirituelle Augen und Ohren und Beine und da. That aprakita, transcendental hand and leg is not there. Why? After that, Mahaprabhu giving example, and Bhagavan can do anything with any organ. Like with hand, Bhagavan can eat. So Bhagavan kann mit die Hände essen, Bhagavan kann mit die Augen essen, Bhoga.
Bhagavan kann durch die Nase essen und so weiter. Das ist nur mit Bhagavan möglich. Das ist geschrieben in der Brahma Samhita. It is written in Brahma Samhita that Indriyani yasya sakalandra vittimanti pasyanti panti kayanti chiram jaganti. It is written in Brahma Samhita. So Brahma Samhita, Dieser Vers von der Brahma Samhita, dort ist es beschrieben, dass der höchste Herr mit allen Sinne kann Nahrung zu sich nehmen. Ekvachan, Divachan and Tin Bahuvachan. That is English, more than one is Bahuvachan. But in Sanskrit more accurate language actually. So Indriyani matlab Bahuvachan or Indriya. Indriyani Jasho. Jasho mane Kasho. Indriyani Jasho. Kasho Krishnasya. Right? Bhagavan Jagannathasya. Indriyani jasya sakalendriya Indriyani jasya sakalendriya vrittimanti. Vrittimanti bedeutet, die haben die Kraft. Die haben die Kraft von allen anderen Organen. Mit der Hand kann Bhagavan sehen. Durch die Hand kann er essen. Alles kann von verschiedenen, die Aktion, was man mit dem Mund ausführt, kann mit den Augen ausgeführt werden. Die Aktion, was man mit den Beinen ausführt, kann auch mit der Nase ausgeführt werden. That Brahmastuti, you know, Brahmastuti, that always written. Also, there is one stuti actually through which we are usually doing Abhishek. Om Sahasrasirsha Sahasrabadis. There you can find Bhagavan. Here, commentary it is written. Gopal Sahasranam also is commentary by Jiva Goswami. So, Sahasra, it is Sahasra. Sahasra means actually literally it means thousand. Huh? Sahasra literally it means thousand, but actually not thousand. Commentator speaking, Om Sahasra Sarsha Sahasra, it means not thousand. It means countless. Wenn dem Vers ausgedrückt wird, 1000, dann versteht man darunter unzählige Hände und Arme und Beine. Wenn du 1000 Köpfe hast, bedeutet es, wie viele Hände und Füße hast du, das ist nicht die Bedeutung. Es sind unzählige Augen und Ohren und Nasen. Countless, infinity. Bhagavan is everywhere, omnipresent. Where not? Even when dust particle, I told you long ago, I told you to explain what is Brahma, how Brahma existing everywhere. Then Jagavalka Rishi giving example. Jagavalka Rishi, you bring one glass of water, or one Eines Tages Yajnavalkya hat gesagt, bring ein Glas, einen Krug mit Wasser und dann bring ein bisschen Salz und dann gibt es Salz in das Wasser und rührt es dann um. Und nachher löst sich das ganze Salz auf. Und Jagavalkya denkt sich, wo ist das Salz jetzt hin? Er hat sich aufgelöst. Und dann sagt er will aber das sehen. So, wenn du das sehen willst, musst du dann das ganze Wasser aufkochen und verdampfen lassen. Nachher hast du die Möglichkeit, das Salz wieder zu sehen, in der Form. So am Boden wirst du dann das Salz vorfinden. This way actually, that
Jagyavalkya Rishi giving example to So his Jagyavalkya hat das sons, Beispiel two of gegeben his, zu two seinen of his Söhnen, sons, that Brahma is actually present dass everywhere. Brahma Where überall präsent ist, even wo on nicht, dust particles they are omnipresent in sogar everywhere. in alle There is Staubpartikel. a Sarvabhauma Bhattacharya ultimately was bound to accept Und this Siddhanta because Sarvabhauma Mahaprabhu giving so Bhattacharya many war Siddhanta. schlussendlich überzeugt und hat das Siddhanta akzeptiert. Going to discuss with him, Sarvabhauma Bhattacharya giving argument that actually Brahma Sattva Jagat Mithya. Brahma Sattva. Brahma is only Brahma Sattva, this Satya Jagat Jagat material world Mithya. is false. So Brahma ist Wirklichkeit und die materielle Welt But ist actually falsch. there is a dual Und conception cannot stand. Mahaprabhu sagt, warum? Advaigyan Tattva, na? Weil materielle Dualität kann nicht bestehen. Es ist nur eins, Advaigyan Advaigyan Tattva. Tattva, dual conception cannot stand. But not possible. With Mahaprabhu start Und argument. Mahaprabhu hat dann Mahaprabhu angefangen zu argumentieren. why you are speaking this Wie? way? Warum, Why warum not? sagst du so? Ja, warum Brahma is nicht? Brahma. Brahma ist Brahma. And all jivas, everything, jiva iva Brahma na para. Brahma is one kind of deformation of Brahma, vikar prapta, and this at jiv bath. One jiv. They say only Brahma is there, all jivas there actually So like, Brahma, es like ist nur ein Jiva da. different water pots. If I put Die Seelen, thousands das of sind so water wie pots, verschiedene. Wenn man jetzt Wasserkübel aufstellt auf and ein, I can show you each water pot, und ein each Wasser, water pot alle having the reflection Wasserkübel of the sun. reflektiert sich die Sun is there in the Sonne. sky. If there is 2,000, 5,000 water pots, So wenn each jetzt water so pot can show you 2000, the reflection of 5000 sun. Wasserkübel stehen, alle 5000 Kübel können dann die Sonne spiegeln. Aber das ist, die geben das Beispiel, aber das ist ein falsches Beispiel. Brahma Satya Jagat Mithya, sagen die. Brahma vikar prapto hoiche. Brahma is deformation. Mahaprabhu said, no. Brahma ist eine Brahma need Deformation, not aber undergo Mahaprabhu sagt, deformation. nein, Why nein, Brahma can undergo Mahaprabhu deformation? unterläuft Brahma is keine Brahma. Transformation. Brahma is all powerful already, but they are not going to confess power. Shakti Tattva, they like to cut and throw. They think if we accept Shakti So die Mayavadis, Tattva, die denken if sich, we wenn sie das accept Shakti Shakti Tattva Tattva separately, then dualism we akzeptieren, cannot maintain anymore. machen, That's why they said no. We cannot. Mahaprabhu said, why kann not? der Dualismus nicht mehr In this stehen, material aufrechterhalten world, in werden. this material world, I can show you Sparsamani touchstone, Mahaprabhu giving his one, which Sanatana In der Bhatt- Material Sanatana gibt es ein Goswami brought us. Beispiel mit Sparsamani dem touchstone, and we Sparshamani, also read mit it dem Stein der in our Weißen. boyhood. Rabindranath Tagore, So Khapa, Sanatan Khapa Goswami, Kujebere Paras Pathor. So it's 100% right. Mahaprabhu speaking, so die Steine existieren, das ist hundertprozentig echt. Der actually, Mahaprabhu sagt, in this material Sarvabhauma, world, du we sagst can nicht find wirklich die some ganze Wahrheit. touchstone. In der The magic materiellen spell Welt of findet touchstone man is auch there. einen Touchstone can Stein der maintain its Weißen own feature und as it is. der But Stein at der the same Weiße time, hat touchstone die can touch Eigenschaft, this dass er and can convert this selber into gold. immer seine Eigenschaft beibehaltet, aber And andere Dinge, scientists wenn er andere at Dinge present berührt, speaking, it is verändern 100% sie, possible. Why not possible? verändern 100 sie years sich. back, some people speaking no possible. But at present, scientists, chemistry or physicists, they are speaking it is 100% possible. Why not possible? If the molecular structure of iron can be converted somehow Also wenn die into the Molekularstruktur molecular structure of gold, why verwandelt not possible? sein, werden kann Conversion von can be Stahl possible. zu There can be Kupfer some und dann kann es auch zu Gold reaction. verwandelt werden. Es kann eine Reaktion vor How sich it's gehen, possible? es ist eine So then Möglichkeit, die someone Möglichkeit tells you, besteht. no, fighting with Mahaprabhu, Mahaprabhu is thinking, well, Sarvabhauma in this Bhattacharya material von world, ihm diskutieren whereas we dann über know den this Punkt. kind of touchstone is possible, In der materiellen we know Welt, sagt this Mahaprabhu, touchstone can ist touch der any iron Stein and der can Weißen get- möglich, der kann can be Eisen converted into berühren gold. und kann das in So Gold verwandeln. if one material touchstone, Mahaprabhu speaking, if one material So touchstone, Mahaprabhu sagt, if one material touchstone wenn ein have this kind of materieller power, Stein why you der cannot Weißen die understand? Kraft hat, Bhagavan don't have power. warum If kannst du das material Beispiel dann touchstone, nicht verstehen? why Brahma need to go undergo vikar transformation? No, Brahma is all powerful. Sarvabhauma Bhattacharya cannot speak anything. Mahaprabhu give judgment.
And after that, his argument, so many arguments is going on. Finally, Mahaprabhu going to stop his argument, going to prove, you stop. Jeev is never Brahma. Jeev is never Brahma. Jeev is coming from Mahaprabhu gibt Tatasasati. schlussendlich das Argument, Jiva ist niemals Brahma. Aparimita dhruvaskama vrito jadi sarvagata. This sloka, Brahmastuti, I already discussed in Jiva Tattva. There it is written, Jivas, they are always under the control Im of Brahmastuti ist geschrieben, dass die Jivas, die sind immer unter Kontrolle von At present you Bhagavan. find under the control of Maya. Maya, where Jetzt from coming momentan from sind Bhagavan. sie unter der Kontrolle von Maya, aber Maya Kind von Bhagavan, direkt oder indirekt Kind In von Bhakta Dasa, in bonded condition, all In Jivas Bhagavadasa sind are alle under the Jivas influence of unter, three modes of nature. unter dem Einfluss von den drei materiellen Erscheinungsweisen, Influence of unter Maya. der illusionierenden Energie. All bonded so. Maya, where from Maya Aber comes, von woher coming kommt from Maya? Bhagavan. Maya kommt von So Bhagavan. everything directly or indirectly, So alles direkt oder indirekt kommt von Bhagavan. everything coming from, directly or indirectly, everything coming from Bhagavan. So, it is not proper Siddhanta that Jiva is actually Vyapak, Vyapak Sambandha, Jivas, Ishwar, This way Mahaprabhu went on giving this kind of, ultimately that sloka, Atma Ramascha Munayo Nirganta Purikrame, this sloka coming discussion, Sarvamata just speaking, you please discuss about this sloka. You please discuss about this sloka. Mahaprabhu speaking, first of all, I like to hear from you. First of all, I Mahaprabhu like to sagt dann, hear er from will you, dann, whatever wer you es know. Whatever you know, you can go and explain. Then I can, after that, whatever I know, I can explain. Then Sarvamata Jaji explaining 8 types, 8 different types. Sarvamata erklärt es dann 8-mal heraus aus seiner eigenen Gelehrtheit. Mahaprabhu lacht. You are explaining 8 different types of Bhakya. It's very excellent. But you are doing explanation out of his proficiency, not out of bhakti. Now Mahaprabhu went on explaining about this, Atma Ramasya Mulayo Nirganta Vipurame. Und jetzt fängt dann Mahaprabhu an, den Vers zu erklären. Inside the heart of Sarvabhauma, which was impossible because there is Mayavad. Until and unless Mayavad Vicharam contamination is over, and bhakti cannot take place. There is no space, na? So then ultimately Mahaprabhu was doing? Mahaprabhu ultimately, when argument going on, ultimately Mahaprabhu going to show him Sarabhuj Murti, 6 hand and leg, everything. In front. Schlussendlich hat er dann den Darshan gekriegt von der Satchbut, Vigra und der Sarvabhauma Bhattacharya. Ramchandra ist Krishna und Gauranga Mahaprabhu. Und das sind alle dasselbe. Wanted to see this picture, then Sarvamata Jaja go faint, because Bhattajiv cannot see Bhagavan. That much power is not there. If Bhagavan coming here, na, that effulgence, the power inside Bhagavan, you cannot bear. You can go So, faint. wenn Bhagavan wirklich vor uns ist, die Ausstrahlung, wer kann das High current can even aushalten? So wie zum Beispiel starke Voltanzahl von Strom durchfließt, so das kann man nicht durchjagen durch eine 40 Watt Glühbirne. Das ist nicht möglich, dann zerspringt es. Conductor can melt and disruption of current flow can be there. So proper for sufficient current, suppose 440 or more than that, according to that, if your current intensity of current you will have to increase, the conductivity should be high. High power, tension tower, where should be there. This way, bonded soul can never see Bhagavan. So die verstrickte Seele kann nur Bhagavan wahrnehmen, wenn Bhagavan die Barmherzigkeit gibt.
Es nennt sich self-manifesting Kripa. Satpakash, Bhagavan has countless wie der Shakti. selbst Out of that one manifestierende Shakti, I already Shakti. write in one book compiled from Piti Sandarbha, full Piti Sandadis. I compile, you can, some Maharaj help me, after the total editing done by me. Bhagavad Sakkhatkar. The name of the book is Bhagavad Sakkhatkar. There all comparative statement you can different mukti, how, countless, one small book can give you full idea. This way actually, Saprakasata Sakti, if Saprakasata Sakti of Mahaprabhu going to help you, So, wenn die if Satpakashata Saprakasata Sakti going to Shakti help you, dir in that case you hilft, can take darshan dann of in Bhagavan. dem Fall Otherwise kannst du Bhagavan Darshan coming von here, standing Bhagavan here, nehmen. you Am cannot schönsten, wenn Bhagavan neben dir steht, ist es dir nicht möglich, Bhagavan zu erkennen. Bhagavan can show himself. No. This way actually Sarvamata Jaja was bound to accept because he gone faint already. After that Mahaprabhu going to touch his body. What happens, Sarvamata? Mahaprabhu speaking, what happens, Sarvamata? What happens? So Then Mahaprabhu Sarvamata berührt dann again Sarvabhauma Bhattacharya und going dann, to get back weil er ihm in Ohnmacht gefallen ist, consciousness und dann gradually. And when kriegt er full-fledged das Bewusstsein wieder consciousness zurück coming, und steht auf. by the mercy of Mahaprabhu, all Mayavad, Vichar, Und bei der contamination, Barmherzigkeit von Mahaprabhu ist all das Mayavad, or eradicated from very root. der Verstrickung von Mayavad Vichar ist alles verschwunden aus seinem Herzen. Und dann spricht Vayagya Vidyanita Bhakti Yoga, Sikshartamekam Purusha Purana, Sri Krishna Chaitanya Sharira Dari, Ambudhiraya Purusam Bhajam De. 100 slok. So 100 Verse, sagt Srimad Sarvabhauma Bhattacharya. Like wind, you know, Wie wind cannot Wind, blow sagt so er die quick. Verse. Wind kann nicht Like so schnell wind, blasen. Sarvamata is speaking. Looking at Mahaprabhu and went on speaking 100 slok. After that Mahaprabhu giving Asirvad, blessing. Und nachdem er die 100 Verse gesprochen hat, gibt ihm Mahaprabhu die Segnung. এই যে শতশোক করে তুমি মোরে কইলে স্তবন ইহার পঠন পাঠন I forget. I already published maybe 14 years back or 12 years back. Sarvamata Stottro, full 100 slok. I already published. So alle Verse vom Sarvabhauma Shatak. There Sarvamata Jaja can now see. Babaji Maharaj hat das Buch auch schon gedruckt. Now Sarvamata Jaja can understand his Supreme Lord. But so long, Und dann hat für Sarvabhauma hat jetzt wirklich verstanden, dass es wirklich die höchste Person ist. Am Anfang hat er immer gestritten mit Gopinath Acharya. Wer hat gesagt, das ist nicht der höchste Herr? Es ist ein junger Sannyasi, er schaut vielleicht anziehend aus, aber er ist nicht die höchste Persönlichkeit. Aber jetzt bei der Barmherzigkeit durch Mahaprabhu hat er erkannt, dass es die höchste Person ist. Actually, today you are not ready to accept. Today you are not ready to accept that He is Supreme Lord. You are blind. You see the Sarup of Bhagavan. Still you cannot understand. You cannot look Him. If you look at Him, you cannot understand He is Supreme Lord. Still you are blind. Ishwarer kipale jhaito jahare, sei to Ishwar tattva janibare pare. Ishwarer kipale jhaito jahare. Ishwarer kipa, who is going to give the Ishwar kipa mercy through Gauri Vaishnava or directly anyway. Ishwar kipa not coming directly, through via Guru Vaishnava. Ishwarer kipale jhaito jahare, sei to Ishwar tattva janibare pare. Here one secrecy is there. Gopinath Acharya was very sorry. So Gopinath Acharya Gopinath Acharya is a great devotee war of großer Chaitanya Devotee Mahaprabhu. von But Chaitanya he was Mahaprabhu. so Aber sorry, er war so sorry that he cannot convince er hat nicht überzeugen können, Sarvabhauma Gopinath Bhattacharya. Acharya was so sorry Und Gopinath Acharya that hat he sich cannot wirklich convince so Sarvabhauma beschämt gefühlt, dass er Sarvabhauma das nicht aufzeigen kann. and was bound to pass Und this nachher Srimad. hat er schlussendlich die Ishwarer kipale jhaito jahare, Worte sei to sagen Ishwar tattva müssen. janibare. When
Ishwar Kripa can come on wenn you, Ishvara I'm Kripa sure die erreicht oder die today and berührt, tomorrow when Ishwar dann bin Kripa ich can mir come on sicher, you, come in you, you can understand. dass du Not verstehst, before that. nicht bevor But this is der. my final remark. Das ist meine Now endgültige Mahaprabhu, Schlussfolgerung. Mahaprabhu understand the heart of Gopinatha. One of my devotee, he is crying inside. He is giving so much argument, but still Sarvabhauma not ready to accept. Mahaprabhu immediately can. This is the facility. This is the facility of Sadhu Sangha. This is the facility of Sadhu Sangha. By good association Sadhu Sangha, maybe So Sadhu durch become gute satisfied with me. He can bless. You can Gemeinschaft understand hast du die Möglichkeit, wenn der Sadhu mit dir zufrieden ist, kannst du das Ganze dadurch verstehen. Durch deinen persönlichen Aufwand ist es nicht möglich. Follow, like Dhanurdas. Dhanurdas, one devotee of Ramanujacharya. So wie Danudas zum Beispiel, ein Devotee von Ramchandra. Ultimately, everybody Am Anfang complained. war er immer beschäftigt mit seiner Frau. Taking Dhanurdas with him Dann and going to Ranganatham. Ranganath, Srirangam. sind sie zum Tempel von Ranganath gegangen They paid Dandava. und dann hat er Ehrbietung dargebracht, Ramanujacharya und Danuvat, und dann betet er zu Ramchandra. Oh, das ist ein Idiot. Nummer 1, so bitte zeige ihm der wunderbare Form. Ansonsten interessiert er sich nur mit der Schönheit von der Frau. Und für eine Fraktion von einer Sekunde hat er dann den Darshan von Ranganath gehabt. Und Danudas ist dann verrückt worden und wollte nur mehr die Form sehen. Und von dem Zeitpunkt an ist er ganz weh, ist er nicht mehr interessiert gewesen an der Schönheit von der Frau. To see the beauty, this is the condition. So, even thief came, thief, you know, thief, night-time thief came. On those days, nobody going to lock the door. Because nobody, Sogar the door da ist can- einmal ein Dieb gekommen. Zu der Zeit hat keiner die Türen geschlossen. sleeping, so Und many Ramanuja, ornaments, and the necklace is there, the thief taking so away. von dem Danudas, die Frau, die schlaft, In the morning time, und die Diebe, actually, die stehlen die in front Ornamente. of Dhanudas is wife speaking. Yesterday actually Und am Morgen thief came sagt dann die Frau, oh, and took all ein Dieb ornaments ist from gekommen that gestern side. und Right die haben side alles was gestohlen. Then Die Dhanudas Ornamente und speaking, so weiter. how Und can Danudas how sagt much dann, change? Dhanudas saying, you have so many attraction for ornaments, you should give up to them. so, That man who is having hast du so many so attraction große for Anziehung zu money, den Ornamenten? position, woman, Gib doch now alles. change. So what is not possible? Sadhu Sangha, Sarva Sastre koi. Al Lavamatto Sadhu Sangha, Sarva Siddhiha. 1 second divided by 11. Lavamatto, Lava means duration of time, 1 second divided by 11. That much time is more than So sufficient. durch Sadhu If we Sangha, are Sadhu Sangha. going to do exact Sadhu Sangha. But we are out of false ego doing In Sadhu Sadhu Sangha, so wenn we wir are wirklich in not Sadhu getting Sangha result. sein, So nachher you see, kriegen wir hundertprozentiges Sarvabhauma was Resultat. defeated, not only defeated, but he become great devotee. From them Ist onward, dann schlussendlich ein ganz großer in Devotee. 100 slokas taban, Und that das in the form Sarvabhauma of book I was bound to Bhattacharya. publish, and that sloka is very important. Mahaprabhu speaking promise. Mahaprabhu bless. gibt die Segnung, এই যে শত শ্লোক করি তুমি dass মোরে diejenigen, করিলে was die স্তবন, 100 Verse এই জন singen, করিবে ইয়ার পঠন পাঠন. He can develop bhakti in me. also die können Bhakti erreichen, sagt Who Mahaprabhu. is going to read this stoba, sloka, 100 sloka, surely he can get bhakti. He can develop bhakti. So now I can come to another point. Mahaprabhu, out of his very humble attitude So speaking, Mahaprabhu it is your sagt ganz causeless mercy demütig, that oh, you das ist are deine große going to take care Barmherzigkeit, of my sannyas brata. I am dass du dich useless man, kümmerst um you are mein man, Sannyasvater, you lose sannyas. weil ich ihm ganz It is your leicht in causeless Schwierigkeit mercy you are geraten going to kann. show mercy on me So to protect my du sannyas. schützt mich auf die Art und Now, Weise Sarvabhauma, you und can ich understand, bin dir is so Supreme dankbar. Lord.
Und Follow. Sarvabhauma Many Bhattacharya hat times Mahaprabhu have been verstanden, expressing Lord dass es Shiva, eben jetzt, sometimes dass es der expressing höchste Herr devotee selber Shiva, ist. sometimes Manchmal ist expressing Mahaprabhu eben ein Radharani, Devotee, mood, manchmal in Manjari der mood, all I Stimmung can von go on Radharani, in discussing. der Stimmung von der Now, Manjari, manchmal in der everybody Stimmung vom höchsten thinking where Herrn. Prabhu, by the desire of Sachima, Mahaprabhu took center in Nilachal Dham to express different kind of lila, excellent lila. Nilachale Mahaprabhu in Nilachal Dham. Now Mahaprabhu is searching where to stay. So Everybody suggesting, Mahaprabhu and Gopinath sucht jetzt einen Ort in Nilachal, wo er sich aufhalten soll. Und die Devotees, die geben ihm Empfehlungen. Kashi Misro. Kashi Mishra is the guru of Kashi Mishra ist der Guru von Bhattacharya, Raja Pratapruddha. His guru vom is König Kashi Misro. Bhattacharya. It's big Brahman family, Das ist eine big große, devotee. bekannte Kashi Misra's Bhavan is Brahmana-Familie. there. Everybody thinking Kashi where Mishra und we Bhavan can ist da. arrange. Jeder denkt nach, where we wo can kann arrange. sich Mahaprabhu aufhalten? And the staying of Prabhupada, our Prabhu, where can? Then everybody is saying Kashi Misra Bhavan is the Und best alle place. sagen dann, Because it is not Kashi too near Mishra to wäre ein Jagannath, ausgezeichneter Platz. not too Es ist far nicht from zu Jagannath nah am temple. Jagannath-Tempel und nicht zu weit weg. Jagannath temple too near mean all his people can Wenn disturb. es zu nah ist, dann sind viele Leute und das kann, That Kashi man Misra kann Bhavan das is gestört exact werden. place. It is not So too Kashi near Mishra to Jagannath temple. ist nicht It is not zu too nah far to und nicht zu weit from weg. it is not too far from Jagannath temple. Then finally, everybody is right proposal. Then Kasim is actually Kasim is Und wir coming. sagen dann, ja, and das makes ist die prostrated richtige Brahman in front Wahl. of Prabhu. Then Und Mahaprabhu alle speaking, actually I beg, bringen Mahaprabhu I like to beg Ehrerbietung you da und sie something sagen from ihm, you. What you beg, but I need to stay here. You can give me once. All you are asking me. Mahaprabhu fragt sie dann, wo soll er hingehen? Aber die Devotees sagen, alles ist dein, alles ist dein. Du kannst dich aufhalten, wo du willst. Und von dem Zeitpunkt haltet sich der Mahaprabhu im Gambhira-Tempel auf. First of all, Sarup Gosai coming after. I can discuss tomorrow, gradually. And all Baba express I can gradually, and all the teachings, gradually. Not at a time, otherwise confusion can be. Serial way. So first of all, Mahaprabhu took shelter in Gambhira. So Mahaprabhu hat dann Zuflucht suchen im Gambhira Mandir. Gambhira Mandir ist aber auch ewig. Kavikarnapur zum Beispiel, das Sohn vom Shivananda Sen. He is writing that Gambhira Mandir is transcendental place. Er schreibt, dass Gambhira Mandir ist ein transzendentaler Platz. Is like lotus flower, you know. Der transzendentale Ort ist wie ein Lotusflower. Lotus flower, Es contraction. geht auseinander, weitet sich aus und zieht sich wieder zusammen. Sie hat schon mehrmals über das Dham-Tattva gesprochen. Now, Mahaprabhu going to take shelter there and go the son of Sivananda Sen, Kavi Karnapur writing, what a strange. Und der Sohn von Kavi speaking, what a Kavikarnapur strange. oder vom Thousands of Shivananda lakhs of Sen, people coming. schreibt der Kavikarnapur, dass Tausende von Tausende Devotees, die kommen ihm. Accommodation is just appropriate. Accommodation. Thousands of people come. It is strange that Gambhira is such a small place, but thousands of devotees coming, even demigods and mani rishis, they are all coming in the form, in the guise of human beings. It is written there to take darshan of the lotus feet of Mahaprabhu. Kavi Karnapur, how it is possible? Gambhira is so small place, so many people coming. So Kavikarnapur sagt, wie ist es möglich in Gambhira, dass so viele Leute sich dort aufhalten und auch noch Devatas, weil das eben ein transzendentaler Ort ist und der sich ausweitet und zusammengeht. So wie der Radharani zum Beispiel vom Radhakund vielleicht zum Kushum Sarovar geht, um Blumen zu holen für den Garten. Dann kommt sie wieder zurück zum Radhakund, nachher geht sie wieder zum Suryakunda, vom Suryakunda wieder retour. Und das wird so viel Zeit dauern.
Aber schlussendlich ist es eben auch das Dharm-Tattva. So die materiellen Leute vergessen das Raum, Zeit und Materie. Die Theorie von Einstein, die sind alle interpolar verbunden, aber nicht in der transzendentalen Welt. Time, space and matter. Space means time. Einstein giving answer. What do you mean by time? Also Einstein fragt, was verstehst du unter Zeit? Einstein sagt ganz, Zeit ist nichts anderes als wie Bewegung. Und es ist wirklich so, Zeit ist nichts anderes als wie Bewegung. Alles bewegt sich, die ganze kosmische Kreation. Zeit ist nichts anderes als wie Bewegung. Und die Frage ist jetzt, was bewegt sich? Und wie lang kann es sich bewegen? Which object you suppose they are moving? How long moving? Then the time, space and matter interrelated. It is called relative So, theory. die Zeit, Raum und Materie ist dann alles miteinander verbunden. Aber das ist nicht anwendbar am im transzendentalen Dharm, im transzendentalen Ort. Das ist alles dort ausgeführt von Yogamaya. Die Gopis und Radharani sind nur beschäftigt mit Seva. Die haben keine Kalkulation, wenn sie denken nicht nach, wie lange das jetzt dauert, wenn sie dahin gehen oder dahin gehen, sondern alles orientiert Yogamaya auf die Art und Weise. Even someday if you reach up to that level, I can challenge you, you can see. Now you are doing 25,000 Harinam we cannot do properly. I know. So chanchal. But someday if you reach up to that point after hearing Harikatha someday, you can find your mala is moving like chakra without any trouble. Now, Hare Krishna, you are doing. Even this jerking is prohibited. Hare Krishna. Jerking no, only plain regular. Like Bhaktivinoda was doing, Hare Krishna, Hare Krishna. You can try yourself. If there is no aparat, you can find within minimum time you can complete. So many devotees I have seen in my life. It is not story. In Barsana, one devotee I was there, Churasikus I am usually doing, for 5 years I cannot do. I was there. I know one devotee of Srila Bhakti Vaibhav Puri Goswami Maharaj. Kennt zum Beispiel einen Devotee von Bhakti Vaibhav Puri Goswami Maharaj. Und der heißt, er da chantet um 9 in der Nacht, von 12 in der Nacht. Er geht schlafen 8, 9, dann steht er auf um 12 und hockt sich hin und chantet die ganze Nacht. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jai Sri Radhe Shyam. Und dann wieder Hare Krishna, also die ganze Nacht. So, wenn du wirklich Liebe hast zum Heiligen Namen, die Liebe zu Guru und Vaishnava, nachher ist Erfolg ein Muss. Und wenn du keine Liebe mit Guru und Vaishnava hast, dann kannst du nie erfolgreich sein. Das ist die Organisierung von Yogamaya. Why you are playing your hand? It is the arrangement of Yogamaya. You need not play your hand, what time it will take. You need not play your hand, what time it will take to get to so many flowers, you know. Only will have to get busy with seva. So, du musst dich nur beschäftigen mit Seva und alles orientiert Yogamaya. You know how it is possible in Nanda Bhavan, Krishna sleeping within 9 o'clock. In Nanda Bhavan schlaft der Krishna um 9
But after that, ungefähr. Yasodhama, everybody is sleeping. Und nachher Krishna gehen comes Yashoda out of und the room Nanda and Baba brings schlafen, dann all geht Krishna raus Rasa Lila, everything, every day. und fängt den Rasa Lila Now if an. you say, Maharaj, Wenn du jetzt where sagst, is Nandagram and where is Rasa wo Stali, ist jetzt Krishna Baba? Nandagam und wo Don't speak that. ist Rasastali, so du kannst nicht sagen, das ist nicht möglich. So Raum und Zeit. In Wirklichkeit ist es weit entfernt, aber das arrangiert alles Yogamaya. Dham ist wie eine Lotusblume. Es zieht sich zusammen und weitet sich wieder aus. Follow what I say. Try to understand this point. So, Nilachal Lila, now today onward I can discuss everything. Now tomorrow our Sarup Gosai can come and meet with Mahaprabhu, then excellent Lila can start. We can discuss all about Gauriya Siddhanta, topmost Manjari Bhava, all gradually. So till then you will have to wait and bless me. Vairagya Vidya Nija Bhakti Yoga Shikshartamekam Purusho Purano Shri Krishna Chaitanya Saridhari Kipambudiriyastamaham Prapade Vancha Kalpaturvasya Kipasindhavyacha Patitanang Pavanabha Vishnabhyo Namo